Heute besuchen wir eines der schönsten Dörfer von Italien. Willkommen in Ravello an der Amalfiküste. Ravello ist kein großer Ort. Dafür hat er einige Sehenswürdigkeiten zu bieten. Und schon sind wir an einem Ort, der schon Richard Wagner inspiriert hat. Die Villa Ruffolo, die auch bekannt ist für ihr alljährliches Musikfestival. Natürlich ist sie auch bekannt für tolle Aussichten. Inspiration für Richard Wagners Oper Parsifal. Klingors Zaubergarten ist gefunden. Der Eintritt für diese wunderbare Villa kostet 6 Euro. Natürlich gibt es in Ravello auch lokalische Spezialitäten. Und dazu noch großartige Aussichten als Dessert. Bei Giuliana's View kann man vor allem neapolitanische Pizzen genießen. Wer eine schöne Unterkunft sucht, ist bei Angeli a Ravello richtig. Und die Aussicht beim Frühstück ist atemberaubend. Überhaupt liegt das kleine Ravello wunderbar versteckt in den Bergen, fernab vom Trubel unten an der Amalfiküste. Wer genau hinschaut, entdeckt Tiere aller Art, die kleinen und auch die etwas größeren. Natürlich sollte auch die Souvenirseite nicht vergessen werden. Wie wär's mit Keramik? Natürlich auch ein Limoncello nicht zu verachten. Schon sind wir mitten in der nächsten großen Attraktion von Ravello. Es handelt sich um die Villa Cimbrone. Ein finanziell potenter Engländer hat die Villa einst neu errichtet. Und im Rasenanlegen kennen sich die Engländer schließlich aus. Das unbestrittene Highlight der Villa allerdings die Terrazzo del Infinito. Diese Terrasse kann man durchaus als den schönsten Aussichtspunkt an der Amalfiküste bezeichnen. Einfach nur zum Genießen. Kein Wunder also, dass hier einst Prominente wie Greta Garbo oder Winston Churchill die Aussicht genossen haben. Zum Genießen ebenfalls das hauseigene Café. Die Gäste auf dem zweiten Blick zu erkennen. Villa Cimbrone ist ein wunderbarer Ort, um die Felsküsten der Amalfiküste zu bestaunen. Der Eintritt für die Villa kostet 7 Euro. Den Besuch wird man garantiert nicht bereuen. Aber das gilt wohl für den ganzen Ort. Ravello, eines der schönsten Dörfer von Italien.